Hallo, ich kann mir keinen Namen merken und deswegen ist mir ein Lied dazu eingefallen. Und das geht vor diesem rhythmischen Hintergrund. Das ist ein rhythmischer Hintergrund von 10 Schlägen. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2 ist 10. Und hier ist der Song, wie er mir eingefallen ist, in Rohfassung. Namen kann ich mir nicht merken, nein, einen Namen merke ich mir nicht. Ich vergesse wohl manche Namen, doch ich vergesse nie ein Gesicht. Woher kenne ich dich? Nein, ich weiß es nicht. Ba, ba, ben, du, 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 ba, ba, bo, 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 bo. Namen kann ich mir nicht merken, nein, einen Namen merke ich mir nicht. Ich vergesse wohl manche Namen, doch ich vergesse nie ein Gesicht. Da sind die Noten hierfür. Lachen wir mal langsamer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Probier mal, ob du das auch hinkriegst.